Seid gegrüßt, ihr Mägdelein und Knaben und alle, die sich sonst noch auf meinen Channel verirrt haben. Hallo, ich bin's, euer Klangfried und wie ihr seht, ich bin mal wieder im Wald. Und hier im Wald habe ich was ganz Besonderes gefunden. Ihr seht es vielleicht da vorne schon. Wisst ihr, was ich meine? Mal hier. Das ist ein Pilz. Genau. Das ist aber ein ganz besonderer Pilz, denn dieser Pilz, der wächst im, könnt ihr das sehen, die Blätter hier, das ist Klee. Genau. Also dieser Pilz wächst im Klee und das ist ganz schön selten, dass ein Pilz im Klee wächst, weil normalerweise Klee ist eine Sommerblume und Pilze kommen erst so im Herbst. Aber weil der Herbst dieses Jahr so lange so warm war, ist noch ein bisschen Klee übrig geblieben und in der Mitte ein Pilz gewachsen. Wisst ihr noch, wofür der Klee steht? Der Klee soll einem Glück bringen. Und wenn natürlich ein Pilz im Glücksklee wächst, ist es natürlich ein Glückspilz. Und zu diesem Glückspilz, zu deinem Glückspilz, habe ich euch heute ein Lied mitgebracht. Wollt ihr es hören? Ja? Okay. Damit ich auch mich wie ein Pilz fühle, muss ich mich eben kurz verkleiden. Und ich glaube, ich brauche da irgendwie so einen Hut für, so einen Pilzhut. Mal gucken, ob ich hier irgendwo einen Pilzhut finde. Ah, gefunden. Und wenn ich den Pilzhut aufsetze, dann spreche ich auch einmal ganz anders. Sierst du das? Genau. Und ich bin dein Glückspilz und ich singe jetzt das Lied für dich. Lass uns das vorher einmal üben. Das ist der Refrain. Der geht so. Ich bin dein Glückspilz und komme aus dem Wald. Ich bin dein Glückspilz, werd hundert Jahre alt. Ich bin dein Glückspilz und immer für dich da. Ich bin dein Glückspilz, hip, hip, hurra. Das ist der Refrain. Und den könnt ihr schön alle zusammen mitsingen. Macht ihr das für mich? Ja. Ja. Gut. Dann bringe ich euch das Glück. Viel Spaß bei deinem Glückspilz. Hallo kleiner Freund, ich bin endlich hier. Weißt du, wer ich bin? Ich verrate es dir. Ich bringe dir das Glück, die Freude und den Spaß. Achtung kleiner Freund, jetzt geben wir Gart. Denn ich bin dein Glückspilz und komme aus dem Wald. Ich bin dein Glückspilz, werd hundert Jahre alt. Ich bin dein Glückspilz und immer für dich da. Ich bin dein Glückspilz, hip, hip, hurra. Das war schon gar nicht so schlecht. Aber ich glaube, wir müssen noch mal den Text einblenden, damit auch die Mamas und Papas und Omas und Opas mitsingen können. Also für die Mamas und Papas und Omas und Opas. Jetzt steht der Text da. Jetzt habt ihr keine Ausrede mehr, nicht mitzusehen. Achtung, fertig, los. Ich bin dein Glückspilz und komme aus dem Wald. Ich bin dein Glückspilz, werd hundert Jahre alt. Ich bin dein Glückspilz und immer für dich da. Ich bin dein Glückspilz, hip, hip, hurra. Ab jetzt gehen wir gemeinsam in die Welt hinein. Von nun an wird dein Leben nur noch glücklich sein. Die Sonne strahlt vom Himmel, das ist wirklich wahr. Und ihre Sonnen strahlen, wärmen wunderbar. Denn ich bin dein Glückspilz und komme aus dem Wald. Ich bin dein Glückspilz, werd hundert Jahre alt. Ich bin dein Glückspilz und immer für dich da. Ich bin dein Glückspilz, hip, hip, hurra. Und sollte es mal regnen, stürmen oder schneien. Ist doch ganz egal, dann bleiben wir daheim. Ein paar graue Tage sind doch mal ganz schön. Dann lassen wir uns einfach zu Hause schön verwöhnen. Denn ich bin dein Glückspilz und komme aus dem Wald. Ich bin dein Glückspilz, werd hundert Jahre alt. Ich bin dein Glückspilz und immer für dich da. Ich bin dein Glückspilz, hip, hip, hurra. Sollte es mal Ärger geben, ist das gar nicht schlimm. Du und ich gemeinsam kriegen auch das hin. Bist du einmal traurig oder schlecht gelaunt? Ich bin dein Glückspilz, ich bin dein Glückspilz und komme aus dem Wald. Ich bin dein Glückspilz, werd hundert Jahre alt. Ich bin dein Glückspilz und immer für dich da. Ich bin dein Glückspilz, hip, hip, hurra. Einmal noch, einmal noch und alle singen und klatschen und hüpfen mit, denn... Ich bin dein Glückspilz und komme aus dem Wald. Ich bin dein Glückspilz, werd hundert Jahre alt. Ich bin dein Glückspilz und immer für dich da. Ich bin dein Glückspilz, hip, hip, hurra. Hip, hip, hurra. Ja, bravo, Applaus für euch. Ihr habt das toll gemacht. Also die Kinder zumindest. Das war das kleine Lied vom kleinen Glückspilz. Und der Glückspilz sagt mal Tschüss und gibt wieder an Klangfried ab. Hui. Ja, das war also das Lied vom kleinen Glückspilz. Und wenn euch das Lied gefallen hat, könnt ihr es natürlich wie immer kostenfrei auf meiner Homepage klangfried.de herunterladen. Und es immer wieder hören und immer wieder hüpfen, tanzen, klatschen, singen, was ihr auch immer wollt. Jetzt bleibt nur noch eins zu sagen. Und zwar, ich wünsche euch einen schönen Abend, eine gute Nacht, einen guten Tag, je nachdem, wann ihr dieses Video schaut. Und wir sehen uns beim nächsten Video. Bis dahin, gehabt euch wohl, euer Klangfried. Ich bin dein Glückspilz und komme aus dem Wald. Ich bin dein Glückspilz, werde hundert Jahre alt. Ich bin dein Glückspilz und immer für dich da. Ich bin dein Glückspilz, hip, hip, hurra.